Salü, mini allerliebste Sophie. So sagt man hier. Das war ein Schreck. Was ist das? Hat ein Bergwanderer entsetzt geschrien, als er mich aus dem Rucksack gezogen hat. Hey Sophie, wie kam der an deinen Rucksack? Ich weiß es nicht, aber ich weiß, dass ich noch nie etwas so Riesiges und Wunderschönes wie das Matterhorn gesehen habe. Hoch oben gibt es nur noch Fels und Eis, sonst wächst da gar nichts mehr. Nach einer Nacht in einer Berghütte wollte ich zu dir hinab ins Tal. Je tiefer ich kam, desto bunter wurden die Alpwiesen, es summte und brummte. Plötzlich hörte ich ein lautes Pfeifen, fast wie dein Papa, wenn er auf zwei Fingern pfeift. Weit und breit war kein Mensch zu sehen. Willst du wissen, wer es war? Gut getarnt zwischen Gräsern und Felsen schaute ein Murmeltier als Wachposten aus seinem Bau hervor. Als ich näher kam, stieß es Warnpfiffe aus und verschwand blitzschnell in seinem Bau. Doch dann schaute es neugierig um die Ecke. Stell dir vor, es hat mir sogar versprochen, dass die Murmeltiere von Wachposten zu Wachposten meinen Brief zu dir bringen. Gleich wird es dunkel, darum übernachte ich in einem Heustadel und sage: Bis moru, schlaf güet. Das heißt, bis morgen, schlaf gut. Dein Felix. PS. Weißt du übrigens, was du hier bekommst, wenn du eine Alpenpizza bestellst? Einen Kuhfladen. Nebenbei, glaubst du mir, dass ich Skifahrer gesehen habe, und das in den Sommerferien?